Zukunft Glück in Polen. In Polen sind bei einem Frontalzusammenstoß mindestens 15 Menschen gestorben und mehr als 50 wurden verletzt. Durchführung der Veranstaltung Dancing in the Moonlight wurde genehmigt. Die Veranstaltung Dancing in the Moonlight von der Stadtkapelle Schwunger mit Open Air der Big Band Schwunger, Tanz und Köstlichkeiten wurde am 06.03.2012 vom Stadtrat genehmigt. Die Stadtveranstaltung findet am 06.07.2012 auf dem Bürgermeistersteckerplatz statt. Die Stadt Schwunger zahlt weiteren Teilbetrag für die neue Orgel. Die neue Orgel der Stadtverkirche Schwunger kostet insgesamt 417.965 Euro. Die Stadt Schwunger beteiligt sich mit 20%. So beschloss es der Stadtrat am 06.03.2012. Das Wetter. Am Freitag ist es leicht bewölkt bei Temperaturen bis zu 4 Grad. Samstags ist es wolkig bei Temperaturen bis zu 7 Grad.